Liebe Vanessa... Nein, das ist falsch. Geliebte Vanessa. Ohne dich ist die ganze Welt nur noch schwarz-weiß. Weil deine Augen, wenn du gehst, die Farben mitnehmen. Und ohne dein Lachen die Sonne nicht scheint. Und der Wind zum Sturm bringen wird. Ich glaube, ich liebe dich. Vanessa, ich, ich brauch dich. Ich kann nicht ohne dich. Markus! Ich glaube, ich liebe dich. Wieso gehörst du zu den anderen? Jetzt ist mir schlecht. Ohne dich fehlt jedem Kampf, den ich kämpfe, der Grund. Gehörst du zu den anderen? Wieso? Und meinem Herzen das Feuer. Ich kann dich nicht zwingen, dass du zurückkommen sollst. Aber... Ich bitte dich. Mit allem, was ich hab, und was mir etwas bedeutet. Für immer. Dein Leon. Hey, schön! Ich bin Leand. Ich bin Leand. Ich bin Leand. Ich bin Leand.